Yo, ich versuche es, doch ich sehe keine Perspektive für das Land mit dem Adler und der zwei verlorenen Kriege. Leute sagen mir, ich male den Teufel an die Wand, doch ich öffne nur die Augen und sehe das Häufchen Elend an, das vor meiner Haustür liegt, mit einem Virus infiziert, wegen einer Überdosis Heroin, überventilieren, müde und panieren, wie es wäre der Sarg schon bestellt, sind die Augen geschlossen und die Tage gezählt. Es ist vorbei, denn du sitzt im Knast und bist broke, deine Alte hat kein Geld und dein zweijährigen Sohn, sie ist wie ein Zug, Freie haben eine Bahncard und sind mit dir billig unterwegs, wie fahren ohne Rim. Es ist wahr, deine Bitch wird knallhart gepumpt und direkt nebenan schläft dein eigener Junge. Du führst dein Leben auf der Fastlane und du wirst drauf gehen, dir einen Colt holen und ihm in den Lauf gehen. Boom. Dein Leben auf der Fastlane, es ist anstrengend, wo die Bullen im Takt über drei dran stehen. Was ich rappe mittlerweile schon seit ich 17 bin. Und es verging kein Tag ohne dieses Hip-Hop-Ding. Ich hab den siebten Sinn für Rap, setz mich hin und slap jedes Blatt, bis ich 70 bin. Ich nehm die Sache ernst. Und so sehr ich auch versuch zu lachen, doch am Ende bleibt meine Visage ernst. Ich hab ein starkes Herz, harte Schale, weicher Kern. Innen drin Junge und von außen her ein ganzer Kerl. Ganz normal halt, nichts Besonderes. Doch mein Rap lässt eine gottverfluchte Bombe platzen. Allem Respekt, ich kann's mir nicht erklären. Manchmal Dinge tun, die nicht mein Ernst sein könnten. Nein, Freund, völlig unmöglich. Manchmal ist die ganze Scheiße für mich selber ein Rätsel. Und ich fang an zu rätseln und werde krank vor Wut, krank vor dem Stand der Dinge in meinem Leben. Dinge, die schwer zu ändern sind, so schrei laut, schreis raus, scheiß drauf, schreis auf. Denn du hast eine Stimme, also reiß auf. Ja, falls. Ja, ich hätte gedacht, das hast du noch gar nicht gehört. Das hätte ich noch gar nicht gehört, aber was? Ja, du musst es dir auch hören. Da musst du ins Internet gehen und dann schaust du unterm Schnippet vom Anton. Ja.